Hallo zusammen, heute gibt es diese leckeren Burger. Und mit meiner einfachen Anleitung steht den nächsten Grillnachmittag mit der Familie einfach gar nichts mehr im Weg. Als erstes benötigen wir eine große rote Zwiebel oder zwei kleine wie in meinem Fall. Natürlich schälen wir diese zuerst. So und jetzt? Jetzt schneiden wir diese in Halbringe. Bei diesem Rezept musst du dir auch nicht besonders Mühe geben, sie richtig fein zu schneiden, weil wir machen pinke Zwiebeln draus. Und dafür benötigen wir ein bisschen Zucker, etwa 1 bis 2 Teelöffel, circa 1 Esslöffel Essig und gießen das Ganze mit kochendem Wasser auf. Jetzt ganz einfach beiseite stellen und machen wir weiter mit den Gurken. Ich habe 6 kleine Essiggurken genommen, 3 habe ich in Scheiben geschnitten und 3 habe ich für die Soße klein gemacht. Nun geben wir diese in eine Schüssel. Circa 1 Esslöffel Senf und 2,5 Esslöffel Mayo. Für die Farbe habe ich noch ein bisschen Paprikapulver genommen und natürlich, was darf nicht fehlen, Salz und Pfeffer. Jetzt nur noch kräftig umrühren und schon ist die perfekte Burgersoße fertig. Was darf natürlich auf einen Burger nicht fehlen? Die Tomate. Da habe ich eine halbe in Scheiben geschnitten, wobei am Ende auch das ein bisschen zu viel war. Wer aber Tomaten gerne mag, kann auch natürlich 2-3 Scheiben drauf tun. Jetzt habe ich noch ein paar Salatblätter mit hinzugetan, wobei ich eher der Jalapeno-Typ bin. Schreib mal in die Kommentare, magst du eher den Burger mit Salat oder Jalapenos? Für die Patties brauchst du 500 Gramm Hackfleisch und das ist dir komplett frei überlassen, für welches du dich entscheidest. Nun natürlich noch ein bisschen Salz und Pfeffer drauf. Alles ganz gut miteinander vermischen. Und in 8 gleich große Bällchen formen. Ich habe es aber auch nicht ganz geschafft. Bei mir sind die einen etwas größer, die anderen kleiner. Aber am Schluss geht es natürlich nicht um die Symmetrie, sondern um den Geschmack. Um die Burger Patties dann später problemlos auf dem Grill zu platzieren, habe ich 2 Backpapierstreifen genommen und sie in 4 Teile geteilt, also damit genau 8 Würfel entstehen. Nun gehst du wie folgt vor. Legst du einen Backpapierstreifen hin, Hackfleischbällchen drauf, zweites Backpapier drauf, schön mit der Hand zerdrücken, sodass ein Patty entsteht, zur Seite legen. Dies wiederholst du dann 8 Mal, vorausgesetzt du machst auch Burger so wie ich mit 2 Patties. Ich habe mich für diese Laugenburger entschieden, wobei es mit den normalen genauso geil schmeckt. So, die Vorbereitung ist endlich geschafft. Jetzt ab zum Grill. Wie man sieht, habe ich meinen Grill bereits vorgeheizt. Wie schön die Brötchen in der Sonne glänzen. Wow. Nun kannst du sehen, warum das Backpapier sinnvoll war, weil wenn du das Ganze nun mit Pfannenwender versucht hättest drauf zu machen ohne das Backpapier, glaub mir, keine Chance, das würde nicht funktionieren. So, alle Patties sind auf dem Grill. Jetzt natürlich Salz und Pfeffer drauf, ganz wichtig für den Geschmack. Klappe zu, 2-3 Minuten warten und weiter geht's.
Boah, Wahnsinn, wie heftig das brennt. Einfach allein durch den Saft, der runtertropft. Ich habe die Patties alle an eine Seite gelegt, damit die Burgerbrötchen auch noch Platz haben. Ich weiß nicht, ob du den Unterschied gemerkt hast, aber an der Stelle ist mein Handy in der Sonne überhitzt. Ich musste auf ein anderes, schwächeres Gerät ausweichen. Jetzt noch das allerletzte Mal die Patties wenden. Und Käse drauf. Übrigens beim Käse ein sehr, sehr wichtiger Tipp. Glaub mir, das spart dir sehr viele Nerven. Pack deinen Schmelzkäse wenigstens 5 Minuten bevor er auf den Grill kommt in deinen Gefrierschrank. Das erspart dir, dass der ganze Käse an deinen Finger klebt, wenn du ihn drauflegen willst. Nun können wir das Wasser von den Zwiebeln abgießen. So, und nun weg damit. Ein bisschen Platz für die Brötchen schaffen. Jetzt unsere selbstgemachte Burgersoße drauf machen. Etwas von unseren pinken Zwiebeln mit dazu. Kannst auch ruhig ein bisschen mehr drauf machen, nicht sparen. Die schmecken echt genial. Auf jeden Burger ein Patty drauf. Dann auf jeden Burger Salat noch mit drauf. Dann natürlich überall noch eine Tomate. Den zweiten Patty mit dem Käse. Ich habe noch ein paar Zwiebeln mit drauf getan. Und natürlich noch ein paar Essiggurken. So, jetzt nur noch Deckel drauf und fertig. Also ich muss ganz ehrlich sein, auf dem nächsten Grillabend mit der Familie wird es der absolute Hit. Die Kinder werden es definitiv feiern. Und ich hoffe, du hattest beim Zusehen genauso viel Spaß wie ich am Grill. Ich wünsche dir ganz viel Spaß und guten Appetit, solltest du diesen nachmachen. Ansonsten danke fürs Zusehen und hoffe bis zum nächsten Mal.